Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Himmlischer Vater, wir glauben, dass du mit deinem Sohn Jesus und dem Heiligen Geist ein Gott der Allgewaltige bist. Wir glauben auch, dass du das Unheil abwenden kannst, dass du uns wiederholt prophezeit hast, weil dir nichts unmöglich ist und weil du deine Kinder, von denen du nun gebeten werden willst, lieber in grenzenlosen Erbarmen erhörst, um die zerstörende Wasserlawine von Bozen, Meran und Brixen abzuwenden, als sie zuzulassen. Sieh, gütiger Vater, wir flüchten uns zu dir wie die Menschen in Niniveh, auf das wir nicht wie jene in Sodom und Gomorra die gerechte Strafe erfahren, sondern verschonende Gnade und Erbarmen. Durch die Fürsprache unserer liebsten Mutter Gottes und durch das heiligste Herz Jesu bitten wir dich, lass dich durch unser Gebet und Fasten noch einmal gnädig stimmen. Wende ab von uns alles angedrohte Unheil zur größeren Verherrlichung deiner Allmacht. Zum Lob und Dank für deine anbetungswürdige Barmherzigkeit. Heiligstes Herz Jesu, rette uns, wir gehen zugrunde. Maria, Königin und Mutter der Barmherzigkeit, bitte für uns. Fürsprecherin und Mittlerin aller Gnaden, bitte für uns. Helferin in allen Nöten, bitte für uns. Zuflucht der Sünder, bitte für uns. Alle Schutzheiligen Südtirols, bittet für uns. Alle heiligen Engel, bittet für uns und helft uns. Amen. Na, Mountains masculin. Vielen Dank. Ja, es werde noch kein Herz aufgeschrieben.